Eine Gymnastikhalle im Bernburger Stadtpark Alte Bibel war ganz in Vergessenheit geraten. Der Bau sollte schon einem Parkplatz weichen, bis man sich an ihre Bedeutung erinnerte. Sie ist ein wichtiges Zeugnis der sogenannten Reformbewegung in der ersten Hälfte des 20. Jahrhunderts, einer Gegenbewegung zu gesellschaftlich-kulturellen Entwicklungen der Zeit. Diese Bewegung propagierte alternative Lebensweisen wie Naturheilkunde, vegetarische Ernährungsformen oder Kleiderordnungen. Die Gymnastiklehrerin Magdalene Trenkel, 1894 bis 1967, ließ den Holzbau 1935 auf einem Grundstück bauen, das sie Lohelandgarten taufte. Damit erinnerte sie an ihren Ausbildungsort, die Lohelandgemeinschaft im heutigen Hessen. Ein Mitglied des Deutschen Werkbundes und Gründungsmitglied des Deutschen Gymnastikbundes 1925. Die Gymnastikhalle soll nun restauriert werden und an das Wirken-Trenkels in Bernburg erinnern. Die Reparatur von Dachstuhl und Dacheindeckung der Gymnastikhalle unterstützt die Deutsche Stiftung Denkmalschutz, DSD, dank zahlreicher Spenden sowie der Lotterie-Glücksspirale mit 25.000 Euro. Das Denkmal gehört zu den über 630 Objekten, die private DSD-Stankspenden der Erträge ihrer Treuhandstiftungen sowie der Mittel der Lotterie-Glücksspirale allein in Sachsen-Anhalt fördern konnte. Zum Objekt. Nördlich der Bernburger Altstadt, nahe der Saale, befindet sich im Stadtpark Alte Bibel die Gymnastikhalle der Magdalene Trenkel. Bei dem Bauwerk handelt es sich um einen eingeschossigen Holzbau auf einer massiven Bodenplatte, der von einem Walmdach mit kräftigen Dachüberstand bedeckt wird. Der Bau ist mit einer dunklen, horizontalen Holzlattenverkleidung versehen. Der Zugang befindet sich an der östlichen Schmalseite. Eine vierteilige Tür öffnet den Gymnastikraum zum Garten. Ein aus Siegeln gefügtes Podest führt über zur Freifläche. Die Klacklehnen der Tür können im geöffneten Zustand nach außen bündig in die ausgesparte Wandfläche versenkt werden. Der Gymnastiksaal besitzt eine korbbogige Decke, die Wände und Decken eine Plattenverkleidung. Der schlichte funktionale Bau ist nahezu unverändert in seiner originalen Gestalt überkommen.